Ich finde, wir haben so viele Schulden, wir können nicht noch Steuern senken, damit andere vielleicht besser leben damit. Das ist damit gemeint. Ich würde eher sagen, Steuern senken. Ich gehe jeden Tag schaffen und die Abzüchte sind schon wirklich extrem und nervt ganz schön, das kann man wirklich sagen. Ja, bin ich eher für Steuern senken, definitiv. Bei Neuverschuldung kommt so oder so dabei. Also das ist meine Meinung. Ich bin vollkommen dagegen, dass die Steuern gesenkt werden. Denn wir brauchen das Geld, wir brauchen für Bildung die Ausgaben, wir brauchen für Sport und so weiter. Steuersenkung über neue Schulden machen. Ich will doch als Bürger keine Steuersenkung haben, die ich selber bezahle. Die sollen die Schulden senken. Das ist der Punkt. Alles andere ist reine Wahlverarschung.